Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland, Ein Birnbaum in seinem Garten stand, Und kam die goldene Herbsteszeit, Und die Birnen leuchteten weit und breit, Da stopfte, wenn's Mittag vom Türme scholl, Der von Ribbeck sich beide Taschen voll, Und kam in Pantinen ein Junge daher, so rief er, »Junge, wisst du ne mehr?« Und kam ein Mädel, so rief er, »Le Dern, komm mal rüber, ich hab ne Birn!« So ging es viel Jahre, bis Lobesam, Der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, zwar Herbsteszeit, Wieder lachten die Birnen weit und breit, Da sagte von Ribbeck, »Ich scheide nun ab, Legt mir eine Birne mit ins Grab!« Und drei Tage drauf aus dem Doppeldachhaus Trugen von Ribbeck sie hinaus, Alle Bauern und Büthner mit Feiergesicht sangen, »Jesus, meine Zuversicht!« Und die Kinder klagten das Herze schwer, »He, ist dort nur! Wer gibt uns nur ne Bär?« So klagten die Kinder, das war nicht recht, Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht, Der neue freilich, der knausert und spart, Hält Park und Birnbaum Stränge verwahrt, Aber der Alte, vorahnend schon und voll Mißtrauen gegen den eigenen Sohn, Der wußte genau, was er damals tat, Als um eine Birne ins Grab erbat. Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus Ein Birnbaum Sprössling sproßt heraus. Und die Jahre gehen wohl auf und ab, Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab, Und in der goldenen Herbsteszeit Leuchtet's wieder weit und breit, Und kommt ein Jung übern Kirchhof her, So flüstert's dem Baume, »Wist du ne Bär?« Und kommt ein Mädel, so flüstert's, »Le Dirn, komm mal rüber, ich gif dir ne Birn.« So spendet Sege noch immer die Hand Des von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland.